So, moin Leute, moin Leute und herzlich willkommen zu einem Let's Drive. Ich nehme da mal hier einmal für euch die Kamera nach unten. Wir sitzen heute in einem John Deere 9RX 590. Dahinter ein 7 Meter Fortis von Horsch. Und ich würde mal sagen, wir rollen erstmal einmal kurz uns gerade hin. Verrückterweise fährt man den hier mit Handgas. Da unten haben wir Negativgas. Das heißt, wenn ich da rauf drücke, reduzieren wir die Drehzahl vom Motor. Und dann wollen wir erstmal als erstes ausklappen. Wir lösen uns erstmal den Sitz. Dann können wir hier ganz entspannt mit rumdrehen und halten erstmal an. So, und dann fangen wir erstmal an und klappen erstmal ganz normal aus und ein. Hydraulikeinheiten sind gesperrt. Machen wir einmal nochmal zusammen. Und dann geht es nicht auseinander. Müssen wir sicherlich einmal alles komplett durchheben. Aha. Genau. Also die Räder waren nicht exakt ganz oben. Und dann ist es natürlich gesperrt. Weil wenn sie nicht ganz oben sind, dann kann ich da mit den Walzen gegen den Boden kommen. Und dann ist letztendlich alles verbogen. Das wollen wir auf keinen Fall riskieren. Einmal kurz das Handy auf laut machen. Ich kriege nämlich gleich zwischendurch einmal einen Anruf. Wenn wir das ausgeklappt haben, Allrad brauchen wir hier nicht zuschalten. Der hat immer Allrad, der Kollege. Das ist einer mit Raupenlaufwerk. Ich weiß nicht, ob ihr es da vorne kennen könnt. Keine Radmaschine. Radmaschinen in diesem Bereich, ja, eigentlich inzwischen gar nicht mehr so interessant. Denn diese Maschine wiegt 25 Tonnen und 25 Tonnen ist zu viel für die ganz normale Radlast, für die ganz normale Achslast auf deutschen Straßen. 10 Tonnen heißt es hier. Das heißt, man bräuchte eine Behilfsachse, damit man überhaupt auf der Straße fahren kann. Mit Raupenlaufwerk gestaltet sich das komplett anders. Zusätzlich haben wir noch andere Maße und ganz andere Aufstandsflächen. Wir haben ja einen riesen Traktor und dieser braucht wirklich eine große Aufstandsfläche, um die Kraft vernünftig zu übertragen. Sonst wird das nichts. Dann machen wir iTech noch an, Autotrack noch an und dann fahren wir los. So. Dann wählen wir hier noch ein vor, dass er mit dem 7. Gang immer starten soll. Und dann fahren wir uns gleich in der AB-Linie ein. Ich, kleiner Schussel aber, habe letztens nur die AB-Linie mit Quickline eingestellt. Das heißt, Leute, ich habe mir die nicht abgespeichert. Ich war nämlich woanders noch diese Maschine testen. So, schalten wir runter in den 10. Und dann ist es ganz simpel. Ich habe es so eingestellt, ich drücke hier die 1. Jetzt fährt das alles runter. Hubwerk geht auch noch runter. Und dann ist Schub. Ja, jetzt gehen wir hier noch schnell hin und legen uns einmal jetzt eine richtige AB-Linie ein. Wir haben auch Spurwahl, neue Spur, AB. Okay. So, und jetzt haben wir Punkt A, definieren wir jetzt. Dann versuchen wir möglichst lange gerade zu fahren. Der Trick ist auch so, je länger wir gerade fahren, desto perfekter treffen wir jetzt den Winkel von der anderen Spur. Wie gesagt, ich habe mir die jetzt nicht eingespeichert. Ich habe jetzt hier auch keine Spuren von unseren Flächen hier rüber geholt auf die Maschine. Ist bei der Bodenbearbeitung auch nicht ganz so wichtig. So, dann würden wir Punkt B drücken. Jetzt haben wir hier unsere Spur, drücken Autopilot und schon geht's los. Und dann gucken wir mal nach hinten. Wie schön das hier arbeitet. Wir haben jetzt hier Flächen, die sind wir jetzt ein bisschen am Einebnen. Hier hatten wir ein paar Probleme mit unserem Strip-Till. Und es ist hier staubtrocken. Wir hatten 4 Wochen keinen nennenswerten Regen. Und das ist im Prinzip alles, was wir in erster Linie erstmal machen müssen. Wir fahren jetzt hier mit einem SF1 Korrektursignal von John Deere. Das ist ja hier ein Vorführer. Und sicherlich hätte man auch hier was genaueres drauf machen können, aber für Bodenbearbeitung, ich sag mal, erstmal alle Male ausreichen. Was wir jetzt hier deutlich merken, ich habe das Ganze hier am Montag angefangen zu arbeiten.
Und an dem Vortag haben wir hier gehäckselt. Die Wurzelballen an sich waren noch sehr stark im Saft und haben den Boden noch sehr krass festgehalten. Dadurch hat man öfter mal diese Wurzeln immer so rollen sehen im Grubber. Jetzt haben wir hier 4 Tage später, 4 Tage trockenes Wetter und die Wurzeln lösen sich vom Mais deutlich angenehmer von dem Boden, sodass es jetzt noch mal ein Stück ebener wird. Wir grubbern jetzt hier auf 25 cm Tiefe, 22, 25, ich habe es ein bisschen flacher gestellt, der war jetzt auf 30, aber das wollen wir hier gar nicht, das brauchen wir hier gar nicht. Wir wollen aber zusätzlich noch ein bisschen Boden mitbewegen, damit wir es wieder ein bisschen eingeebnet kriegen. Ich bin ja sonst eher im Bereich der minimalen Bodenbearbeitung inzwischen unterwegs. So, dann drücken wir die 2 zum Ausheben hier und dann können wir umdrehen. Und ihr seht, wenn ich eng rumhole, wie gut der hier rumholt. So, bis ich wieder in der Spur drin bin, drücke ich wieder die Autopilot-Taste und dann drücke ich die 1 und gebe wieder Gas. Dann kann ich hochschalten. Und dann geht die Fahrt ab. Können wir hier noch ein bisschen die Linie jetzt rüberpacken, damit wir das jetzt ein bisschen besser alles mitnehmen und nichts stehen lassen. Und heute geht es wirklich deutlich angenehmer als vor 2 Tagen. Wir machen hier keine Bodenbearbeitung vorweg. Wir sind ja hier in Mecklenburg-Vorpommern und unterm Strich muss man sagen, ist der Maiszünsler hier kein großes Thema. Man sieht den mal alle 5 Jahre so nesterartig am Vorgewende, aber unterm Strich, so wie dieses Jahr, ist er dann wieder gar kein Thema mehr. Und die Behandlungsschwelle tatsächlich liegt bei 30% Zünslerbefall, um erstmal überhaupt etwas zu rechtfertigen. Dann haben wir hier natürlich, unser Boden ist super sandig, ihr seht das selber, wie fein der ist. Wenn wir jetzt hier vorher noch mal mit der Scheibenecke drüber gehen, dann produzieren wir noch feineren Boden, was wir gar nicht wollen. Wir müssen ja hier einebnen, im Prinzip müssen wir hier Boden bewegen. Am liebsten hätte ich hier Direktsaat gemacht. Funktioniert aber nun nicht leider dieses Jahr und man kann ja nicht alles mit einmal umstellen. Aber unterm Strich muss man sagen, die Sicht nach draußen ist natürlich hervorragend. Ich hoffe, die ist jetzt für euch genauso angenehm wie für mich. Schauen wir uns einfach mal ein bisschen noch den Dieselverbrauch an. Ich bin ja jetzt gerade hierher gefahren und habe den Zähler auf Hof auf 0 gesetzt. Das heißt, jetzt gerade fahren wir hier mit 10,9 Liter auf dem Hektar, 11 Liter auf dem Hektar. Und wenn man bedenkt, eine Novak Direktsaatdrille fährt auch um die 10 Liter auf dem Hektar, dann ist das Wahnsinn. Wie leichtzügig das hier alles ist und wie schwerzügig zum Beispiel eine Novak ist. Aktuell 7 Hektar in der Stunde, oder jetzt 10 km/h, die wir fahren. So, wenn ich jetzt hier am Vorgewende wieder ankomme, reduziere ich wieder die Geschwindigkeit. Drücke die 2, damit ändert er automatisch die maximale Motordrückung. Das heißt, er wird ruhiger und langsamer. Dann fahren wir jetzt hier rein in die nächste Spur. Ich sage eigentlich zu den Leuten, die das zum ersten Mal machen, fahrt ruhig so, als würdet ihr alleine ohne Autopilot fahren. Ich sehe nämlich teilweise sehr, sehr häufig, dass die Leute Hauptsache rumlenken, Autopilot rein und dann soll der das richten. Aber es ist umso besser und umso geschmeidiger fährt sich das, wenn man richtig schön reinlenkt, als würde man ohne Autopilot fahren und dann übergibt man die Maschine, dann haut der Lenkwinkel hin, wir haben dann gerade eingesetzt, ist um einiges besser. Das
vor allen Dingen umso schade oder umso mehr schade. Wir hatten ja hier die Zwischenfrucht und haben hier im Striptill gefahren. Das heißt, wir haben an der Oberfläche noch ein bisschen Organik. Wir haben im Vorjahr die Gerste auch im Striptill-Verfahren gehabt. Das heißt, wir haben schon relativ gut umgestellt. Und umso ärgerlicher ist es jetzt, dass wir das sozusagen wieder einmal auf links drehen müssen, neu beginnen müssen. Aber es ist ja nicht so, dass niemand Fehler macht. Beziehungsweise inzwischen wissen wir auch, wie wir das Striptill-Gerät einstellen müssen, damit wir das hier als Fehler an sich vermeiden. So, also wir sehen, mit dem Wendeprozess geht es natürlich auch ein bisschen nach oben. Wir sehen jetzt bei 13,2 Liter auf dem Hektar. Was ich anfangs ein bisschen komisch fährt, muss man ehrlich sagen, so John Deere, der 8RX, hier der 9RX, die brauchen immer Drehzahl, damit die wirklich gut funktionieren, damit die gut schalten können. Das ist man gar nicht mehr so richtig gewohnt. Ja, wenn man jetzt so einen neuen Axion fährt, wenn man Serion fährt, wenn man einen neuen Fendt fährt, die fahren alle inzwischen bei viel niedrigeren Drehzahlen und drücken den Motor viel doller. Das ist man hier gar nicht gewöhnt. Dieser Motor hat hier die Maximalleistung bei 1600 bis 1800 Umdrehungen. Wir haben hier 590 PS Nennleistung, 640 PS mit Boost. Das heißt, wir haben hier zusätzlich noch hier einen kleinen Bereich des Boostes zur Verfügung. Da kann er reinfahren, wenn er kurzfristig mal wirklich viel mehr Leistung benötigt. Aber das ist im Prinzip nichts, wo er permanent drin rumfahren sollte. So, jetzt heben wir den hier mal einmal kurz aus. Ich sage euch, anfangs ist es sehr komisch, diesen Knicklenker zu fahren. Man muss sich da doch ein bisschen umgewöhnen. Vom Lenken, vom Gas geben, jetzt hier nur übers Handgas. Aber wenn man sich erstmal dran gewöhnt hat, dann fährt sich das wirklich hervorragend. Muss man ehrlich sagen, dann ist der Fahrkomfort da. Die Kabine an sich könnte etwas leiser sein. Man muss sagen, man hat hier wenig dieses Wanken und Schwanken, was man bei herkömmlichen Traktoren kennt. Hier ist es eher so ein kleines Vibrieren oder so ein Stuken oder Schlagen, wenn man mal über einen Stein fährt. Das merkt man wirklich, als wenn man auf Felge fahren würde. Aber im Gesamten ist der Fahrkomfort wirklich immens gut. Und dann kommen wir so ein bisschen mal zu dem Ganzen, was kostet so ein gutes Stück? Um die 800.000 Euro Listenpreis muss man wohl hierfür hinlegen. Ungefähr 100.000 Listenpreis für den Grubber. Und für wen lohnt sich das? Ja, für die wenigsten muss man tatsächlich sagen, der deutsche Markt für diese Maschinen ist nur 35 Stückzahl groß für alle Maschinen. Das heißt, sowohl Quadtrac als auch 9RX, als auch jetzt der neue Serion, das sind 35 Maschinen, aber amerikanischer Markt im Vergleich dazu 3.500 Stück. Und ich denke, wir brauchen hier, um diese Maschine wirklich sinnvoll auszunutzen, zwischen 2.000 und 3.000 Hektar Ackerland mindestens. Und dann muss das Ding natürlich in der Saison 24/7 fahren, damit man auf die Stunden kommt, damit man auf die Hektar kommt, damit sich einfach diese Anschaffungskosten, diese immensen Kosten dieser Maschine verdünnen und damit das Ganze wirtschaftlich wird. Für mich persönlich gehe ich immer weiter weg von der Bodenbearbeitung. Ist bei Weitem kein großes Thema mehr, deswegen benötige ich sowieso keine großen PS-Zahlen mehr auf meinem Betrieb. Das einzige wäre es jetzt für Striptill oder fürs Güllefass. Aber ansonsten für eine klassische Direktsaatdrille, wie ich euch die Avatar gezeigt habe, wie ich euch die Agrisem Boss gezeigt habe, sind wir um die 150, 180 PS, die diese Maschine benötigt. Eine Nova vielleicht um die 300, aber das war es dann auch schon. Und dann sind die schwersten Arbeiten schon erledigt auf dem Betrieb. Das heißt, grundsätzlich ist für mich Bodenbearbeitung und große PS-Zahlen gar nicht mehr so interessant. Aber bei diesem Teil kommt auch manchmal das kleine Kind in einem durch. Wessen Lebenstraum war es nicht mal,
so einem großen Knicklenker zu fahren. Und das ist auch das, was ich jetzt so bei den ganzen Arbeiten hier erlebt habe, bei den Videoarbeiten. Ich habe den ja hier zum Testen bekommen für Videoaufnahmen. Man kann da grundsätzlich mal sagen, 2/3 der Zeit, die man hier drin sitzt, sitzt man in Begleitung, weil immer irgendjemand unbedingt mal da mitfahren will. Das ist auch in unserer Region, ist diese Maschine hier eine Seltenheit. Man sieht zwar hin und wieder immer mal welche, ja, wahrscheinlich häufiger als in Süddeutschland, aber dass man da mal mitgefahren ist oder mal selber mitgefahren ist quasi, immer seltener. Auch eigentlich ganz angenehm gemacht. Wie gesagt, ich fahre den jetzt gerade rein, als würde ich selber fahren. Jetzt lenkt er gerade und jetzt geht er wieder rein im Boden. Auch ganz angenehm gemacht, dass der Grubber nicht auf den Rädern dreht, sondern also auf der Achse, sondern tatsächlich auf den Walzen. Das macht den Grubber am Vorgewende viel ruhiger und der wiegt ja an sich 7 bis 8 Tonnen. Das heißt, die Last auf die Räder ist ja sonst viel, viel höher. Und bei feuchteren Bedingungen kriegt man tatsächlich dann auch durch sowas schon mal leichte Bodenverdichtung. Haben wir nicht. Das Ganze rollt über die Walze ab. Deutlich angenehmer zu fahren, deutlich besser zu fahren. Hat viele Vorteile. Flächenleistung jetzt bei 6 Hektar in der Stunde. Netto quasi abzüglich der Wendezeiten. Man muss sagen, je größer natürlich die Arbeitsbreite, desto weniger haben wir natürlich Wendemanöver am Vorgewende. Auch ganz nett gemacht, muss man ehrlich sagen, die Fußrasten hier. Man kann echt so entspannt hier drinnen sitzen, das ist unfassbar. Die Kabine ist einfach riesig. Man hat hier super viel Platz drin. Man hat hier an der Seite ein kleines Kühlfach. Ja, hier der Beifahrersitz. Alles so viel Platz. USB-Anschlüsse, Stromanschlüsse. Hier auch nochmal USB-Anschlüsse, Zigarettenanzünder. Hier haben wir auch nochmal einen Zigarettenanzünder drin. Also Strom ist wirklich massig da in den neuen John Deere Kabinen. Das ist super angenehm. Ja, und dann würde ich sagen, dann drehen wir hier nochmal um. Und dann würde ich sagen, soll es das hier mal gewesen sein zu einem kurzen Let's Drive. Hat Spaß gemacht. Schaut gerne nochmal auf weitere Videos auf meinem Kanal vorbei. Unter anderem habe ich auch Let's Drive vom Häcksler fahren und. Würde mich freuen, wenn ihr vielleicht auch ein Abo da lasst.
Vielen, vielen Dank fürs Zuschauen, Leute. Bis dann.